Hallo und willkommen zurück auf dem Kanal Computersachen. Heute schauen wir uns die Weiterleitung einer kostenlosen Freenom-Domain an auf Cloudflare. Warum die Weiterleitung auf Cloudflare? Ist ganz einfach. Viele Internet-Service-Provider, also ISPs, stellen um auf NAT. Davon bekommt ihr in der Regel nicht viel mit. Bedeuten tut das, wer eine IPv4-Adresse bis jetzt hatte, aber keine gebucht hatte, der kann nach wie vor im Internet surfen, dem wird es nicht groß ausfallen, außer er hat Home Assistant, seine Heizungssteuerung, seine Webcam, seine Überwachungskamera, seine Türklingel, was weiß ich, im Internet oder sonst irgendeinen Dienst wie Webserver, E-Mail-Server, im Internet einfach online und das geht nicht mehr. Hängt damit zusammen, dass ihr eine private IP-Adresse dann von eurem Service-Provider zugewiesen bekommt. Die beginnt in der Regel mit 10 oder 192 zum Beispiel. Das sind Private IP-Adressen. Wer eine IPv4-Adresse gebucht hat, hat dieses Problem nicht. Für den bleibt das bestehen. Allerdings werden die Leute wahrscheinlich etwas mehr in Zukunft bezahlen müssen. Und wer einen neuen Vertrag abschließt, der kann auch wirklich mit hohen Kosten rechnen, wenn er eine routingfähige globale IPv4-Adresse haben möchte. Bei Cloudflare kann man das über einen Tunnel lösen, wo IPv4 und IPv6 durch einen Tunnel aufgelöst werden und damit eure EDV, eure Technik zu Hause für euch wieder von unterwegs aus oder aus dem Urlaub zum Beispiel wieder erreichbar ist, was so nicht geboten ist. Ganz definitiv klar festhalten kann man auch an dieser Stelle, dass die Dyn-DNS-Dienste, NoIP, Dyn-DNS, IP4U, NoIP, die funktionieren alle nicht. Sie geben euch zwar eine Adresse aus von diesem PC, auf dem ihr diesen Dienst ausführt, aber dieser Dienst kann nicht return zurückverfolgt werden. Das heißt, die Route endet im Nirvana und ja, euer Dienst zu Hause ist nicht erreichbar. Das kann man eben damit umgehen. Es gibt auch IPv6 zum Beispiel, einen DNS-Dienst, speziell dafür, der funktioniert auch nicht. Dann was gibt es noch alles? Tunnelanbieter gibt es en masse. Was euch in der Regel allerdings nicht dabei gesagt wird, wenn man das verwenden will, dass es eigentlich ein reiner IPv6-Tunnel ist, der auf IPv4 aufbaut. Dafür braucht ihr immer eine Gegenstelle und dafür benötigt ihr auf dieser Gegenstelle quasi einen Server mit einer eigenen IPv4-Adresse. Auch knicken. Auch Geschichte. Deshalb eben Cloudflare. Hier basiert das auch auf einem Tunnel. Wir können uns aber einen kostenlosen Dienst bei Cloudflare einrichten und unsere kostenlose Domain auch weiterleiten. Und das seht ihr auf unserem Startbildschirm. Werden wir dann angehen. Ich habe das schon vorbereitet. Hier mit meinem Test-Account habe ich schon mal aufgerufen bei Cloudflare und dann die entsprechende meine Domains, also Freenom Domainverwaltung habe ich auch schon mal aufgerufen und das sind die einzigsten zwei Seiten, die wir eigentlich brauchen. Dann kommen wir zu einem Hinweis in eigener Sache. Sollte euch das Video gefallen und helfen, dann lasst bitte ein Like da und abonniert die Glocke. Abos für die Kanäle, dass ihr informiert werdet, werden recht selten abgeschlossen, dürft ihr aber auch gerne machen, spricht nichts dagegen. Wir freuen uns natürlich und ihr unterstützt uns damit. Solltet ihr Probleme beim Einrichten und Konfigurieren haben oder sonstige Probleme, Viren, Schadsoftware, Konfiguration, Einrichtung, PC-Bereinigung, was immer auch alles anfällt, unser IT-Remote-Dienstleistung über die KSC LLP deckt das alles ab, ohne Vertragsbindung. Unkompliziert und einfach. Den Link zur Kontaktaufnahme findet ihr unten in der Videobeschreibung. Ansonsten wünsche ich noch viel Spaß mit dem Video. Zurück zu Cloudflare. Website hinzufügen. Wir geben die Domain ein, die wir haben möchten. Sagen Website hinzufügen. Das ist also wirklich eine ganz einfache Geschichte. Die Sache mit dem
dem Tunnel einrichten von Cloudflare, die erkläre ich euch in einem Video, wie ihr das dann einrichtet. So, wir bleiben bei Free, kostenlos. Das heißt, wir können 3 Services auf Webseiten kostenlosen Account erstellen. Das reicht uns auch eigentlich. Ja, ich habe einen leichten Frosch im Hals. Leichtes Räuspern bitte, verzeiht. Seid nachsichtig. So, hier wird jetzt erst einmal nach DNS-Einträgen gesucht. Da wird er natürlich jetzt nichts finden, ist klar. So, dann gibt er uns hier auch schon alles vor, was wir eigentlich brauchen. Mit Proxy beschleunigen und schützt den Datenverkehr. Wenn wir das schon machen, machen wir auch die sichere Variante. Die haben wir beide drin. Weiter. So, jetzt kommt der Hinweis, der für uns wichtig ist. 2 DNS-Server, die wir jetzt bei Freenom hinzufügen müssen. So, dann gehen wir hier auf Management Domain. Dann nicht auf Management Freenom DNS gehen, sondern Management Tools und Name Server. So, dann muss das ja ausgewählt sein. Use Custom Main Server. Okay. Da fügen wir das erste Teil ein. Dann hatten wir hier drüben, den zweiten Teil. Der kommt hier rein. Change Name Server. Gut, das haben wir. Dann bitte beachten, die Registrierung benötigt Bearbeitung Name Server Update bis zu 24 Stunden. Sie erhalten eine E-Mail, sobald die Seite in Cloudflare aktiv ist. Fertig, Namensserverprüfung, passt. So, dann können wir hier noch die Einstellungen machen. Automatische HTTPS-Reviews, das ist natürlich klar, das brauchen wir immer. Sicherheit ist alles. Alle Abfragen mit dem Schema HTTP an HTTPS weiterleiten. Das lassen wir jetzt mal aus. Gibt durchaus Dienste, also zumindest bei mir auf den Servern, die nur über HTTP erreichbar sind und nicht über HTTPS. Das sind lokale Geschichten, die möchte ich jetzt nicht nur öffentlich beitreten. Also vom Prinzip können wir das eigentlich alles so lassen und übernehmen. Und fertigstellen. Können wir spaßeshalber draufklicken, Namensserver prüfen. Bitte warten Sie ein paar Stunden auf ein Update. Jawohl, okay. Wir sehen und hören uns später. So, und 6 Stunden später haben wir hier Open Beta Cache. Das brauchen wir eigentlich nicht. Für uns ist interessant, der Block hier, großartig, Cloudflare schützt sie jetzt. Und wir haben unsere Domain hier bei Cloudflare drüben und sie ist aktiv. Gut, alles weitere zum Thema, wie ich einen Tunnel einrichte auf meinen eigenen Server, und das kommt dann im nächsten Video. Das ist ein bisschen umfangreicher, das Thema, es könnte ein bisschen dauern. Und dann noch ein Hinweis in eigener Sache: Wenn euch das Video geholfen hat oder euch gefallen hat, lasst bitte ein Like da, abonniert den Kanal. Und wenn ihr den Kanal unterstützen wollt, könnt ihr das gerne mit den Spendenlinks in der Videobeschreibung tun. Und falls ihr Probleme habt, generell irgendwelche Konfigurationen zu machen, irgendwas einzurichten oder Hilfe brauchen, Unterstützung, Viren, sonst irgendwas, Schadsoftware, Malsoftware, Installation, Backup, Service, Analyse, dann könnt ihr uns jederzeit auch in der Videobeschreibung den Link zu KSC Service benutzen und uns kontakten. Wir übernehmen das für euch ohne Vertragsbindung, direkt und remote per Service für 25 € die Stunde. Bis dahin, bis zum nächsten Mal. Tschüss.